老板，修车。咋了？客户说打方向重，还有异响。抽烟。经过我们对方向机和管路的一个检查呢，是没有漏油的一个现象的。通过这个漏油的地方，我们大概可以分析一下，应该是方向机助力棒在漏油。好了，开活。等一下。咋了？你怎么知道是助力棒在漏油？就是方向机助力油。Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren tausend, die hielten auf uns zu. In den Booten waren Männer und Frauen, ihre Leiber glänzten in der Sonne. Das kam mir seltsam bekannt. So hatte ich noch nie. Und warfen sie zu uns herüber. Hey, und so war die Party im Gange. Es war um 1910. Der Steuermann hatte Matrosen am Mast und den Zahnmaster vernascht. Aber sonst war ihr bester Gesundheit. 助力棒呢，我们现在已经拆解下来。漏油的主要原因呢，就是因为油壶和助力棒接油端有一个密封圈老化所导致的一个漏油状态。我们把它拆解下来，给它更换一个密封圈，就可以解决这个漏油的问题。漏油的主要点就在这里。
老板，好干不？我要奋斗，我要努力。Es war 1910. Den Zahlenmeister haben die Gonokokken vernascht. Aber sonst waren wir bei Bett. 来，启动。In den Wind gesprungen und salziges Wasser geschluckt.